Warum in die Ferne schweifen? Sieh, das Gute liegt so nah. Das wusste dereinst schon der alte Goethe, und es hat noch heute seine Gültigkeit. Deshalb möchte ich euch einladen, uns ins grüne Herz Deutschlands nach Thüringen zu folgen. Dort finden wir an der Saale unser Ziel. Diese wird mehrfach angestaut und bildet zwischen Hohenwarte und Ziegenrück den Hohenwarte-Stausee oder das Thüringer Meer. Wir wollten ihn auf dem sehr schönen Rundweg, dem Hohenwarte-Stauseeweg, zu Fuß umrunden. Weil wir derart begeistert waren, möchte ich euch gern einladen, sowohl diese Tour als auch den Stausee selbst einmal zu erkunden. Klar, eins muss man sagen: Es ist ein ständiges Auf und Ab bei den 73 Kilometern. Manche Quellen sprechen auch von 78 Kilometern. Es war auch zu lesen, insgesamt kommt man auf reichlich 2000 Meter, welche im Aufstieg und ebenso im Abstieg zu bewältigen sind. Dennoch, es lohnt sich und macht den Reiz des Weges aus. Mal steht man am Ufer der angestauten Saale und die ist echt beeindruckend. Kurze Zeit später schon kann man von einem hohen Felsen oder Berg auf die tief unten liegende Saale, welche sich dort in unzähligen Windungen und Schleifen ins Thüringer Schiefergebirge eingegraben hat, bewundern. Das ist auch der Grund, weshalb wir der Empfehlung, diese Tour in 4 Etappen zu bewältigen, nicht gefolgt sind. Wir haben nämlich 5 daraus gemacht. Zu den phänomenalen Anblicken, welche die Saale und die Berge bieten, gibt es darüber hinaus in Fauna und Flora am Wegesrand mehr als genug zu entdecken, und um manches wäre es schade, wenn man unter Zeitdruck daran vorbeirennt. Wir sind froh, dass wir uns die Zeit genommen haben und nicht nur gelaufen sind. Darüber hinaus auch dieses schöne Stück Erde genossen haben. Die Infrastruktur ist ebenfalls sehr gut und für jeden Geschmack ist etwas zu finden. Wir haben anstrengende Jobs und hatten Urlaub, also wollten wir nicht nur wandern, sondern am Abend auch eine schöne und solide Unterkunft. Grundsätzlich spürten wir überall eine unheimlich freundlich und zuvorkommende Aufnahme. Zum Beispiel am Abend der ersten Etappe, welche die anstrengendste für uns war, wurden wir in der Portenschmiede von den Wirtsleuten der Gaststätte Große Bucht, die gleichzeitig unsere ersten Vermieter waren, total locker, unkompliziert aufgenommen. Die Gaststätte selbst empfanden wir als unheimlich anheimelnd, mit einem interessanten individuellen Stil und einem angenehmen Hauch zum Alternativen. Etwas ganz Nobles fanden wir dann in Ziegenrück im Hotel am Schlossberg vor. Dennoch, nobel und freundlich schließen sich hier nicht aus. Total genial war die Flößer Gaststätte zum Wolf in Trognitz. Daran sollte man wirklich nicht vorbeigehen. Eine total urig, deftige und gemütliche Kneipe. Schon allein der Ofen wäre einen Besuch wert. Ein kleines, liebes und familiäres Schmuckkästchen ist die Lothar-Mühle mit ebenso freundlichen, offenen und zuvorkommenden Wirtsleuten wie in all den anderen Lokalen und Unterkünften. Wer es jedoch beim Übernachten locker, leger und naturnah bevorzugt, auch kein Problem. Zelt- und Campingplätze sind ebenfalls reichlich vorhanden und vor allem, wie wir fanden, nicht überdimensioniert, sondern noch in angenehmer Größe, so dass wir diese nicht als nervend empfunden haben. Dazu gibt's an der Route auch noch Wanderbusse, falls jemand ein festes Quartier bevorzugt. Eingangs erwähnte ich ja bereits den Weg und die Wegführung. Natürlich sollte eine Wanderkarte immer zum Gepäck gehören. Ich für meinen Teil bevorzuge die Karten vom Dr. Bartel Verlag, was jetzt keine Werbung sein soll, denn dieser Verlag ist wirklich nicht mein Sponsor. Dennoch finde ich die Karten sehr gut. Darüber hinaus gibt es jedoch noch regionale Anbieter und deren Karten können sich genauso sehen lassen. Jedoch waren wir erstaunt, diesen Hohenwarte-Stauseeweg kann man auch ohne Karte bequem zurücklegen. Die Ausschilderung ist derart gut, wer sich hier wirklich verlaufen will, der müsste sich echt Mühe geben. Na gut, mit einer Ausnahme. In Munschwitz St. Jakob mussten wir doch einmal auf der Karte nachschauen. Allerdings wurde an der betreffenden Ecke gerade die Straße neu gebaut und es ist zu vermuten, dass die Ausschilderung dem Straßenbau zum Opfer gefallen ist. Jetzt habe ich die ganze Zeit vom Wandern gesprochen. Leider gibt es ja auch Mitmenschen, die aus gesundheitlichen Gründen so eine Tour nicht mehr bewältigen können.
Auch denen kann ich einen Besuch am Hohenwarte-Stausee nur wärmstens ans Herz legen. Es gibt außer Laufen noch viele Möglichkeiten, sich zu betätigen. Wassersport wird hier zum Beispiel groß geschrieben. Wer möchte, kann sich auch gern mit der Fahrgastschifffahrt über den See spazieren fahren lassen. Wir haben dieses Angebot natürlich auch genutzt und es war schön, unsere Rundtour noch einmal aus der anderen Perspektive genießen zu können. Es gibt den Saale-Radweg, welcher allerdings nicht deckungsgleich mit unserer Wanderung ist, und ebenso Radverleihe. Nicht weit entfernt sind Ranis mit seiner Burg und die Saalfelder Feengrotten und noch vieles andere mehr. Ich sprach oben ja bereits von Fauna und Flora. In Ostthüringen gibt es jedoch eine ganz spezielle und seltene Tierart. Leider war uns das Glück nicht vergönnt, ein Exemplar dieser Spezies sehen zu dürfen. Vielleicht habt ihr mehr Glück als wir. Sollte auch euch das Glück fehlen, in der Lothra-Mühle könnt ihr gern nachfragen und werdet aufgeklärt. Von welchem Tier ich rede, wollt ihr wissen? Natürlich vom Mutz. Während der Vorbereitung der Tour hatten wir jedoch noch einige offene Fragen und haben sehr gute Hilfe und Unterstützung vom Fremdenverkehrsamt in Hohenwarte bekommen. Danke an dieser Stelle dafür. Solltet auch ihr weitere Fragen haben, so bin ich mir sicher, wird euch dort genauso gut weitergeholfen. Es wäre schön, wenn ich eure Lust und Neugier geweckt habe und wünsche euch einen schönen und erholsamen Urlaub an diesem kleinen Juwel der Natur, dem Hohenwarte-Stausee. Wenn euch unser kleiner gemeinsamer Ausflug gefallen hat, dann lasst doch einfach einen Kommentar hier oder abonniert meinen Kanal. Denn nach und nach möchte ich euch noch andere Perlen der Natur vorstellen. Einer der Schwerpunkte soll dabei auf dem Pilgern auf der Via Francigena liegen.